ist. Ich gesagt, also dann bis Dienstag. Dienstag, sagt der Mann oder der Rufel. Ja, da steht aber nichts drin. Und ich sage, jetzt wissen Sie ja Bescheid. Ja, dann schreibe ich es neu, das wird schon noch. Das war der einzige Vertrag, den ich am Ende mache, die Woche drauf. Dann habe ichวันนี้อากาศดีนะคะมีลมนิดหน่อยเน็ตไม่ค่อยดีเลยอันนี้ไปแล้วก็ลักไม่ค่อยดีค่ะให้มาเปลี่ยนเนNicht so hier lang, aber sonst fallen sie runter. Guten Morgen. Das ist Hastur. Nicht unlanger, weil sonst fallen sie weg. Ja. Aber alles gesund, ja. เน็ตไม่ค่อยดีค่ะอันนี้บ้านคนไทยนะคะ บ้านฉันเอง หมดแล้วอันนี้ก็ดอกอะไรวะ หอมดีคาร์เนชั่นหอมกุหลาบชอบมากปฏิกตูดแอปเปิลตากผ้าก่อนเด้อบัดนี้ตากผ้านะคะเด็ดไม่ดีค่ะDie Oben, ja? Ja, genau. Weil wenn Christian kommt, bist du weg. Tschüss, tschüss, tschüss. Tschüss, Nam. Ja, tschüss, Hanne. Das ist sehr schön. ดอกไม้สวยมากค่ะ